Ich werde der größte Jazzmusiker auf der Welt. Ich meine, ob du Jazz magst. Ja, natürlich. Wenn du schlecht bist, bin ich weg. Meinst du, ich hätte das Zeug Schlagzeuger zu werden? Also dann. Nun zu dir. Das war leider nichts. Niemand zwingt mich dazu. Ich will das machen. Ich werde alles geben. Sie werden unsere Musik mögen. Ich werde alles geben.